Oben? Ja, siehst du nicht? Eben nicht. Brauchst du eine Kiste? Jetzt ist sie runtergekommen, schau. Ah. Ich hab's auch nicht Noch mehr gesehen. dort oben. Aber hey, geht da oben jetzt einen anderen Checkpoint. Ein Checkpoint. Was ist das da für einer? Eine Kugel, warte, ich schiesse mal das Seil durch. Ah. Kann man Wo die kann man die? schieben oder so? Hä, würde es nicht da oben weitergehen? Ich habe so ein Herz gefunden. Da braucht man, glaubst du, dich. Mit dem Schild. Ah, oh. Oh, du holy moly. Kommt ein bisschen weiter, kommt ihr? Ja, nein, wir müssen ja nicht dort rein, oder? Oder? Oder Also- ganz schnell weg hinter mir, ganz schnell weg. Oh, Levelaufstieg haben wir noch. Ja, schau mal dort hin, schau mal. Genau, yeah, man. Ist das Schau noch ein mal, Hebel? Zeig, mach mal dort. Kannst du den nicht Das war ein bewegen? riesiger gewesen, den ich jetzt gefunden habe. Kannst du den Hebel nicht bewegen? Wie jetzt sollte ich ihn können? Mit E Ah. oder so? E, A oder D? E, E, A musst du machen. Was passiert? Jetzt kommen die Stacheln oben ab, Achtung. Ah nein, jetzt kommt ein Lift. Ein Oh, Lift? Dort, ja, dort vorne bin ich vorher auch schon gewesen. Wo ist der Lift? Dort, wo wir vorher gewesen sind, wo er mich aufgehabt hat. Und ich bin tot. Okay. Ja, voll easy. Und was wollen wir uns kaufen jetzt? Ah, der Ah, Lift. Ah. Ah ja, stimmt. Levelaufstieg. Also wir haben jetzt einen Punkt wieder. Und du hast deinen Wurfhammer, den behaltest wahrscheinlich, oder? Wir können machen, dass der Exitus kann zwei Kisten machen. Oder dass er kann Monster rumlüpfen. Ja, Monster rumlupfen ist viel cooler, dann kann mich immerhin wehren. Achtung, Achtung, Achtung! Ah. Indiana Jones. Ich habe jetzt mal gemacht, dass du kannst Monster rumlüpfen. Genial, ich habe gerade weggelupft. Dort So. oben ist im Fall einer. Kann mich jemand auftragen? Ja, warte. Kannst du uns auch rumlüpfen jetzt? Ich glaube nicht im Fall. Nein. Ja, müssen wir halt rasch. Aha, voll easy. So. Und da bist du nicht mehr. Was ist da? Schade, dass ich nicht Farbe wechseln kann. Ich wäre gern grün. Also, Alter vor Schönheit. Du bist älter. Oh nein, Ja. du bist mir. Aber musst schnell Oh, sein, los. hey, ihr dürft nicht. Ah ja, Wow. gut. Da bist auch noch einer. Exitus, wir brauchen dich. Aha. Ja, aber dort, ich brauche einen Krieger. Wieso? Ich bin da. Ah, warte, nein, ich kann rumlupfen. Voll cool. Also, wo? Ganz hinten. Ja, ich erreich's. Los! Eben nicht. Ah, du kannst im Fall das Blatt runterziehen, genau. Ja, das habe ich probiert, aber ich komme auch nicht her, weißt du, vom Bildschirm her bin ich nicht hergekommen. Aha. So. Wo ist jetzt hin? Es ist immer noch da oben. Ah. Dann lüpfst du halt Ach. das schnell rauf. Mach schnell eine Kiste, genau. Nein, geh mal weg vom Pilz. Ah, bitte. Ich fehle da wieder rum. Ja, aber schau mal. Könnt ihr Kannst da du- stehen bleiben? Nein. Probier Doch. doch einfach die Kiste zu machen. Ich schon. Ich kann da nicht stehen bleiben. Schau, wie ich runterschliffere. Ah, Ich da bin jetzt schon. bereit. Aber da Ich nimmst du. kann da keine Kiste machen. Irgendwie, ich kann nicht zaubern, ich kann mich nicht konzentrieren. Doch, da kann man noch dingseln. Da kann man noch stehen bleiben, ganz vorne. Du bist auch die ganze Zeit ein bisschen am Komm Rumschwirren. ich nicht einfach so rauf. Okay, ja, jetzt geht's. Nein, hey. Jetzt bin ich selber raufgekommen. Oh. Ja, nein, lass mich, tu mich trotzdem schnell rauf. Yeah, look. Wieso willst du dort rauf? Weil es dort oben Nein, jetzt haben wir's ja geschafft, das stimmt. drauf. Schau, Achtung, die Kiste kommt. Achtung, dort sind dann noch Blattern. Also Stacheln. Komm ich so echt rauf? Nein. Expresslift. Juhu. Nein! Oh, da hat's im Fall noch Ding, kannst du da auch noch eine Kiste machen nachher? Er Ja. kann noch nicht zwei machen, gell? Ah, kann ich noch nicht. Ah nein, ich kann Monster mal lupfen, yes. Ah, dort und ist ja noch einer. Lass schnell, ja, lass mich schnell auf die Kiste drauf. Lass mich schnell auf die Kiste drauf. Und jetzt tu mich zu diesen zwei da rauflüpfen. Ja. Das ist ein Kinderreim. Ein Sammelgedicht gefunden. Okay. Da hinten hat es auch gerade zwei. Schau, die musst du, glaub du kaputt machen. Und da hinten hat es auch noch einen. Was ist das? Das ist wahrscheinlich wieder so mit Wasser, oder? Ah ja, voll. Voll. Für ein Da ist es Du schon. musst den von da hinten wahrscheinlich übernehmen, oder? Aber das ist eine Riesenschnecke. Genießt eine Dusche. Oh ja, wirklich, eine Riesenschnecke. Tu das schnell um, genau. Ich brauche mehr Wasser irgendwie, es kommt nicht her. Ah, schau, da jetzt noch so ein Teil. Ah ja, voll, nimm das. Ein Rohr. Das Halbrohr. Ah ja, voll, du. Hey, hey, hey. Ich möchte auch drei. Alle wollen in den Lift. Ah, es ist ja schon denen. Tun wir die Schnecke einfach weg. Warte, ich habe einen falschen Blickwinkel gehabt. Ja, und jetzt, wo kann ich das hermachen? Wahrscheinlich leg's einfach schon mal auf mich, genau, und nachher ist es so schräg. Voll. Kopftuch, Kopfträgerin noch weniger. Es geht. Ein Dusche am Morgen. Obwohl nicht morgen ist. So. Yes! Die lebt ja! Gesunden Appetit hat die Kleine. Wow! Fasziniert von so Sachen. Eine Schlange. Schnecke. Eine Schlange. Und was ist das gewesen? Froh, dass es die andere Richtung Schlange, wo? Ist da rein, ins Loch rein. Ich habe sie nicht gesehen. Dort oben ist wieder ein Dings. Mhm. Oh. Er ist weg. Ah, ich bin einfach der Dickste da. Bei mir laggt es, glaube ich, gerade ein bisschen. Ich kann auch nicht richtig pumpen. Oh, da in der Mitte jetzt nein. Oh, da habe ich aber auch geschafft holen. Gut. So, Entschuldigung für den kurzen Unterbruch. Jetzt geht es da wieder weiter. Da oben die Kugeln, die ist schon geholt. Ja, die haben wir geholt. Also, oh, da kann man den Hebel umlegen. Ja, Hat's noch du, es mehr hat oben doch noch mehr, oder? Ich weiss nicht, ich habe nichts gesehen. Du mal Ich wollte weiter. einfach mal schauen. Oh, da hat es noch Ja, einen ein bisschen zu dir über dich fast. Und jetzt auf die andere Seite noch ganz, auf die andere Seite. Ja, jetzt haben wir's. Jetzt müssen wir aber den Hebel wieder umlegen. Jetzt, wo geht's durch? So. Ja, jetzt geradeaus weiter da, oder? Gut. Ah. Nein. Dios mio. Ich kann. Warte kurz, da vorne hat sicher irgendwo einen Checkpoint. Wow. Jetzt da jetzt ein Checkpoint im Fall. Und Ja, da kommt nehmen dann wir auch den Rasch. da kommt dann auch her. gerade Blitz. Hey, ich bin da grauenhaft am Rumfeilen. Ja, jetzt komm, Ja. komm, hopp, hopp, hopp. Ein alter. Hey, ich kann nicht kumpen, was läuft? Ja, schau mal meine Hände, was macht er? Wieso hast du jetzt Dings gewechselt wieder? Ich denke, das Hey, wahrscheinlich. meine Steuerung Ja, tu spielt dann gerade doch, das ist einfach schnell komplett. umbringen. Nein. Ah, So. jetzt, sorry. Ey. Dios Oh, schau mio, da unten. porca miseria. Gerade noch geschafft. So. Ah, ja. Was? Oh, Goblin. Mhm. Ich kann einfach durch dich durchschiessen. Logo, ich bin Zauberer. Dann kommt mein Hammer zurück. Hast du ihn ja schon? Ah, ja, voll. Es hat keine Goblins mehr rum. Nein. Mal da, mal da. Wo ist einer? Dings noch, Kugeln. Wow, hat er das gesehen? Ah, dort hat es auch noch eine, schau. Oh, weg da! So. Nur weil ich der Pflanze ein Herz Dann hat so ein Herz. Was Ja, bringt was das eigentlich? Ich weiss nicht, dann... Heilig. Oh, wir haben schon wieder Levelaufstieg. Genial. Ich Kann ich mach jetzt hören? jetzt mir mal ein Frosch. Kiste einfach weiter rüber. Was machst du jetzt genau? Ich kann. Du- Was? Ganz auf die andere Seite, du die Kiste ganz auf die andere Seite So, schnell. Mensch. Alter, ja. Und jetzt könnt ihr durchgehen. MP? Ja, ich bin da Der oben. geht oben durch. Ich muss. Schau, ob es dort noch andere Sachen hat. Eben, da hat so ein Dings. Ich habe mir jetzt gerade mit dem Pfeil das Teil in Bewegung gesetzt. Und jetzt habe ich's. Ich habe jetzt Frostpfeil übrigens, habe ich gerade gesagt, oder? Oh, schau, da oben hat es auch noch etwas. Ah, ich kann es verhauen. Ah, Wow, hast du das gesehen? Schau mal meine Pfeile an. Genial. Blurk. Nein! Lass mich sein. Lass mich gehen. Bam! So, Wow, was hat mich jetzt getroffen? Kann man da raufklettern irgendwie? Ja, voll. Nein, voll nicht. Also ich bin ja vorher hochgekommen, ich weiss nicht, wie ich es gemacht habe. Vielleicht bist du auf mich gestanden. Aber du hast es ja auch gesehen, gell? Ich bin einfach hochgekommen. Voll easy. Achtung. Du haust einfach wieder alles kaputt, oder? Ja. Genau, so kommt man, glaube ich, rauf. Ja, so kommt man rauf. Was ist jetzt da? Da oben hat es auch wieder Wow. eins gehabt. Oh, die Pflanze unten dran. Denkst du, wir können durch? Gehst du rauf? Ah, voll easy. Kann ich echt auch da rüber? Ah, fuck, ist falsch. Jetzt könnt ihr durchgehen. Ich hab sie da oben. Ich könnte sonst auch eine Kiste her tun. Ich bin schon schön am Rumschwingen, weißt du. Wow, dort hat's wieder Goblins. Du musst kommen! Oh nein, nein, nein! Fuck. Das war jetzt fail gewesen, ich habe aus Versehen Cell gemacht. Dort hinten ist ein Goblin. Ja, der habe ich schon gesehen. Und oben hat es auch noch ein Dings, in so einer Kugel. Pflanzen. Ja, voll so ein Flaschenmensch. Du kannst im Fall Pflanzen. Wow, das ist eine Pflanze. Du kannst die im Fall umbiegen. Mit dem Zauber. Was? Ah, wirklich? Ah, voll. Jetzt einfach schnell unten durchrennen. Ja. Dort haben wir eine vergessen. Ja, die müssen wir holen. Ich komme nicht auf. Zuerst dich wiederbeleben, weißt du? Ist doch auch ja, gut. Ah, ich komme da nicht mehr rauf, wenn du mich so da webst. So. Also. Ist das der Wind? Nein. Das ist die Luft aus diesen Rohren. Aha. Exitus, geh du mal auf das Rohr. Oh, man sieht schön mein Arsch. Schau an. Marilyn, schau, ich bin Marilyn Monroe. Woohoo! Du das Rohr musst du nicht verbinden. Das habe ich mal gesehen. Ah, schau, da hat's wieder was. Ja. So kommen wir aber nicht auf, oder? Wow, yeah, ich hab's geschafft. Obwohl es gerade voll gelegt hat. Oh, dort oben ist noch so ein grosses. Tu uns mal das Rohr da unten ansetzen. Wie? Tu uns mal da unten ansetzen, da. Ah, voll. Nein, da unten, schau ja, da. Ja, es ist automatisch gerade da hingegangen, es hat nicht wollen. Hm. Ha, jetzt lägt's. Ja. Jetzt Ah, oh, ja, da unten kommt gar kein Dampf raus. Doch, es kommt eben. Also theoretisch. Jetzt ist es ganz weit oben. Dios mio. Es wird nicht her. Jetzt. Jetzt. Oh, man sieht hier unten den Rock. Nein, weh. Alte Hände. Ich kann mich gut. Stopp, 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 stopp. Da braucht man noch ein Ding. Das Kiste. Ah, ey, echt jetzt? Aha, der. Hammer. Das ist jetzt gerade ein bisschen böse. Gibt's da eigentlich auch Bosse? Ja, die. Ach, gehen wir mal rein. Ja. Checkpoint. Checkpoint. Oh oh. Wow, okay, alles klar. Ich hab's grad gedacht, so. Wow. Ja, was kann Hey, ich was hast jetzt du gemacht? Kann man die abschiessen? Ich kann den vorhin. Ich tu mal oben mich schützen mit dem. Sie gar nicht. Achtung, wow. Du kannst den Goblin dort hinten abschlagen. Ah, ein Goblin! Warte. Er ist gerade von der Schlange umgebracht worden. Ich kann mal Leben auffüllen. So. Stand auch genau hinter mich. Ja, willst du durchrennen oder was? So. Yay! Ich bin tot. Kann mich schnell wiederbeleben, bitte. Ja! Danke. Was? Müssen wir wirklich durchrennen? Nein, sie bringt uns ja gerade um. Ja. Oh, ja. Wir müssen dann besiegen. Ich habe keine Ahnung, Mann. Vielleicht da oben. Ah, da hat es noch eine Kugel. Ich kann die mal holen. Wow. Da ist. Wow, Halleluja. Also, die hat da gerade etwas kaputt gemacht. Schau, ich stehe mal da drauf. Decke aber stürzen. Hey, Achtung! Selbstmord, aber sie ist tot. Jetzt. Bäm. Ich kann mein Leben für euch opfern, das. Ihr könnt euch ein bisschen dankbar sein. Danke. Danke, Frau. Jetzt ist schnell ruhig. Ein gigantisches gegrilltes Schwein, hoffe ich. Was? Wer sind diese seltsamen Leute? Ich behalte sie besser im Auge. Wer war jetzt das wieder gewesen? Frau. Ja, aber nicht ich. Also meine Frau. Also, das ist, glaube ich, gewesen, oder? Ja, das wär's gewesen von unserem Let's Test Trine 2. Also, Ja. Danke fürs Reinschauen als Gast und so, ist lässig gewesen. Ich habe mir die Vollversion schon gekauft. Mir noch nicht. Ah, Mal schauen. also, Ja, das wär's in dem Fall. ich Tschüss. würde noch sagen, tschüss. Tschüss.